Ein neues Auto gekommen. Jetzt dann da weiter. Okay, der Sabalda ist irgendwo down. Und da vorne aber ist dann schon mein nächster Checkpoint. Ich zeigen. Dann können wir dann doch noch Hoi sagen. Ich bin aus dem Auto rausgekumpelt. Ich dachte, ich erwähne es einfach mal schnell, falls ihr es nicht gesehen habt. Dings. Okay, wie ist jetzt das da? Ich habe noch 13 Pfeile. Okay. Das ist sehr gut eigentlich. So, dann verschaffen wir uns doch mal schnell einen kurzen Überblick über die ganze Sache da. Wie sieht das da aus? Nehmen wir doch mal schnell die Kamera führen. Dort ist einer. Dort ist einer. Dort ist einer. Da hat es da sicher irgendwo ein wildes Vieh kommen. Ja, da kannst du wieder weg. Dann. Oh, da oben ist einer. Und ich glaube, das ist es. Wahrscheinlich ist noch hinter dem Gebäude einer. Davon gehe ich jetzt mal schwer aus. Mal schauen da. Ich bin das mal ein bisschen professioneller als auch schon. Und das ist natürlich eine Pflanze, die kann niemand brauchen. So. Okay. Also der wird anscheinend von niemandem gesehen. Aber es hat auch keine wilde Viecher rum. Das finde ich fast ein bisschen schade. So, jetzt müssen wir da mal runterrutschen. Da sieht es in Ordnung aus. Ja. Also den holen wir uns jetzt da schnell. Mal schnell auch in der Gegend rumsliden. Oh. Mach keinen Seich, Junge. Ich will einen Takedown. Ich will nur einen Takedown. Schlecht gewesen. Ganz schlecht gewesen. Ganz schlecht gewesen. Dann gibt es halt für den keinen. So. Jetzt können wir uns da mal einen weiteren Überblick verschaffen. Die ganze Sache da. Ah, da unten ist noch einer. Der versteckt sich so halb dort im. Er versucht, das Auto zu reparieren. Willst du mich verarschen? Okay. Also jetzt müssen wir ganz leise sein, damit die uns nicht hören, da, wenn wir am Rumschleichen sind. Und ich habe noch eine Fähigkeit freigeschaltet. Das freut mich natürlich sehr. Ich mache es mir jetzt erstmal wirklich einfach. Und lasse die Natur die ganze Sache, oh nein, lasse die Natur die ganze Sache machen. Bam! Dort. Wolf, Bär, irgendetwas. Ein Bär! Ein Bär. Das ist sehr gut, weil dem sein Fell brauche ich noch. Gut, der wird jetzt natürlich nicht zerschossen. Nein. Deck mich! Nein, nein, deck mich! Ich geh hoch! Also der Bär ist anscheinend tot. Ja, jetzt ist er endlich tot. Tipptoppe Sache. Okay, und jetzt können wir uns mal versuchen. Das finde ich natürlich sehr unlustig. So. Nein, doch nicht jetzt. Ernsthaft jetzt? Muss ich mich jetzt wirklich mit diesen Viechern umgehen? Das ist ja ultra mühsam. Okay, also jetzt müssen wir mal schauen. Ja, ich meine, ich habe die Hunde schon gesehen. Die selber schon. Okay, dort ist wieder einer. Das ist mir zu riskant auf die Distanz. Und jetzt muss ehrlich zugeben, ich bin einfach ein Memme. Aber sie gehen wieder zurück auf Position und da hat es wirklich nie ein wildes Tier rum, das man könnte anlocken. Das finde ich ein bisschen schade. Ja, dann holen wir uns halt eins. Was kommt jetzt? Vorsicht vor dem Leopard! Ein Leopard. Tötet das Dings. Vieh! Ich bin von der PETA und bin gegen Tierquälerei. Oh, den haben sie jetzt auch schon umgebracht. Und der kommt aus was für Gründen auch immer in meine Richtung. Du hältst dich wohl für ganz schlau. Jetzt säckelt er da hinten, aus was für Gründen auch immer. Du da! Tu das nicht, Mann! Überraschung. So, Nummer 5 von 24 haben wir unentdeckt können befreien. Ja, mehr oder weniger. Tu das nicht, Mann. Und wenn doch? Hä? Wenn doch, was denn? Erzählst du es meiner Mami oder was? Ja, die Viecher sind natürlich wieder despawned. Kennen wir doch. Ist jetzt der einfach überkarrt worden. Ich habe es gerade in der Minimap gesehen. Lustig. Ja, wie auch immer. Also da haben wir noch schnell einen Handelsposten. Den gehen wir also natürlich schnell gehen wir alles auffüllen wieder. Kaufen und anpassen brauchen wir eigentlich nichts. Verkaufen, kann man irgendetwas verkaufen? Ja, ich glaube es. Gut. Gut. Okay, weiter geht's. Also wir müssen ja nach wie vor zum Sabal. Der ist da irgendwo in der Nähe. Mehr oder weniger. Schnell auf der Karte güchseln. Da haben wir ihn. Okay. Also, Minimap. Da. Ich denke, die sind mir nicht böse, wenn ich jetzt nochmal fahre. Schau schon mal bitte vor, danke. Was ist mit dir was? Hast du auch Auto fahren? Ja, genau. Was ich noch schnell machen wollte, wegen der Fähigkeiten. Ein Punkt habe ich. Allzeit bereit. Das wäre vielleicht nicht ganz schlecht. Oder wenn wir da konzentriertes Fahrt, nein, das brauchen wir nicht. Aber wirklich ein Ziel, das haben wir schon. Den können wir uns noch nicht leisten. Den könnten wir uns leisten, aber der fehlt uns. Beute Takedown. Der wäre natürlich auch nicht schlecht. Okay, dann warten wir doch einfach mal, bis wir einen weiteren Punkt haben. Es folgt eine Ankündigung Und des Ministeriums dann können wir uns nämlich den Beute-Takedown freischalten, weil den würde ich schon gerne haben. Die Patrouillen der Royal Army dienen ihrer eigenen Sicherheit Kannst du auf die Berge und der rauffahren, Sicherheit gell? von ganz Kyrat. So, Gewähren Sie jederzeit ich glaube, Vorfahrt da hat es nämlich und das letzte vermeiden Mal Sie kein plötzliche Bewegungen, Vehikel wenn gehabt. Sie sich Ich möchte da mal rein. Hey Homie. Ah doch, da hat es eins. Es läuft. Sabal. Waren die Infos aus dem Lager das wert? Hast du es überhaupt gelesen? Weil ich habe hier ein paar Daten für dich. Und die sind handfest. 9 meiner Männer sind tot. Gute Männer, die du sterben ließt. Ihr habt mich in eine schwierige Lage gebracht. Es gab nur diese Möglichkeit. Dein Vater hätte es auch getan. Das ist der goldene Pfad. Diesen Weg hatten wir eingeschlagen, bevor er starb und alles den Bach runterging. Amita versteht das nicht. Sie verfolgt nur ihre eigenen Ziele. Sie ist hinterlistig, sie ist subversiv und sie opfert ständig Leben. Deshalb sprang ich in die Bresche. Ich tat es, weil ich deinen Vater kannte und seine Vision respektierte. Du musst begreifen, was ihn antrieb, was uns antreibt. Du musst zum Kloster gehen. Bilde dich weiter, AJ. So, okay, alles klar. Synchronsprecher sind rar auf dieser Welt, hä? Der war jetzt böse gewesen. Ich weiss, er war böse gewesen. Ich habe noch Harpunen bekommen, das ist ja auch nicht ganz schlecht. So, ich nehme natürlich ein neues Auto. Und ich muss da, wohin muss ich da? Ich muss da hoch. Das kommt uns natürlich gelegen, weil schaut ihr auch das an. Also ich würde mal sagen, zuerst gehen wir mal da hin. Oder gehen wir zuerst da hin? Nein, mal. Wir gehen zuerst dort hin. Das macht mehr Spaß. Und auf dem Weg dorthin sollte ich vielleicht noch meine Beutetasche wieder holen. Der obligate Sprung in die Schüssel. Nein, natürlich im Fenster. Und das obligate Falschfahren. Ja, so ist das im Leben, so ist das im Leben. Onkel Pagan hier wollte nur hören, wie es meinem Lieblingsneffen geht. Sag mir, AJ, wem drückst du bisher die Daumen? Bist du Namitas Honigtöpfchen gefallen oder haben dich ein paar balzballende Locken in den Bann gezogen? Hey, jedem das Seine. Du musst dich nur entscheiden. Mein Geschmack ist er ja nicht, trotz der Schlussfolgerung, die einige aus meiner äußeren Erscheinung ziehen. Aber ich spiele tatsächlich lieber mit dem anderen Team. Mehr als alle anderen solltest du wissen, dass es immer nur eine Frau für mich gab, mein Junge. Zu verteidigen. Möge Pagan Licht alle erleuchten. Ihr fragt euch bestimmt, wieso dass ich so querfeld einfahre. Es hat einen ganz einfachen Grund, damit ich da auf den Hügel raufkomme. Tschüss Auto. Ja, wie auch immer. Jetzt sind wir da. Und das ist auch gut so. Und, oh, der gefällt mir aber. Der gefällt mir aber. Das ist so ein richtig hinterlistiger da. Ist jetzt gerade mein Auto explodiert? Scheint so. Irgendetwas ja schon. Okay, ja, dann halt ist das so. Ja, also wie auch immer. Wir haben da natürlich eine kleine Mission zu erledigen. Und ich weiss auch schon, wie ich die wird. Oh. Was sehe ich denn da? Oder wie man so schön sagt, öff, öff, Gulaksche. Ja, jetzt wäre natürlich der Sniper gut. Dann muss ich dann schauen, wenn ich den dort will, kaputt machen. Sag ich jetzt mal. Ich probiere es jetzt einfach mal mit dem Pfeil dort zu schiessen. Bam, und es ist frei. Es ist frei. Also da... Die mit den Zeichen da, die sind recht heftig. Die sind nicht ganz einfach zum Ausschalten. Muss ich schauen, wie ich das mache. Ein Bär wäre es jetzt natürlich gewesen. Mal schauen, wie sieht es bei meiner Beutetasche aus. Ja, natürlich nur noch ein Ding. Seid vorsichtig! Köder auf! Ja. Hunde bringen es halt auch nicht wirklich. Ja, das ist blöd. Okay, also. Nein, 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 nein. Nicht gesehen werden, nicht gesehen werden. Ich möchte es ja wirklich so machen, dass ich die ganze Sache unbedingt kann durchbringen, wie sagt man? Also nicht, dass die mich sehen. Okay, also da kommt der Nächste. Du bist mein Nächster. Oh, Kopfschuss sogar. Auch nicht so ganz schlecht. So, und jetzt komme ich da zwei den Hügel drauf. Der Scheißkerl ist nicht mehr hier. So. Hey, hey! Ja, Wenn ja. ich dich finde, gibt es keine Gnade, du Mörder! Du wirst es bereuen, meinen Freund getötet zu haben! So. Ja, du, das kann ja schon gut sein, aber weißt, ich habe einen Job zu erledigen da und... Irgendwo da hat's gleich noch einen Hund rum. Ich frage mich, wo der ist. Verdammt! Der Mörder ist entkommen! Der kommt im Eilschritt daher, hä? Also ich glaube, da habe ich jetzt alle. Raus und such! So. Nein. Kann ich schon mal ein paar von meinen Pfeilen wieder zurückholen da. Er ist jetzt dort stehen geblieben, das passt mir natürlich auch nicht ganz so wirklich. Jetzt kommt er nämlich zurück. Ja, okay. Der läuft schön dort weiter, das ist gut so. Irgendetwas knurrt da, ich weiß nicht, ob ihr es hört. Da muss irgendwo noch ein Viech rum sein. Und hat jetzt der so gelegt, oder? Nein, so weit ist ja der Weg auch nicht. Ja. Geht das echt? Geht das echt? Bleib unten! Oh, das war jetzt ganz knapp gewesen. Ich hab gedacht, ich könne den mit einem Takedown zur Strecke bringen, aber anscheinend habe ich das noch nicht freigeschaltet oder ich habe keine Ahnung was. Jedenfalls ist es nicht gegangen, da wo ich wollte. Vielleicht können wir das jetzt machen. Beute-Takedown ziehen, Kugelschwarm, nein. Ketten-Takedown, nein. Tod von unten, Pistolen-Takedown ziehen, Kugelschwarm, nein, den haben wir schon gehabt. Freizeitschütze auch nicht. Berge versetzen. Nein, das ist auch nicht. Ich weiss nicht, wo ich den kann freischalten kann. Das finde ich jetzt gerade ein bisschen blöd. Jedenfalls haben wir jetzt wieder zwei und da würde ich sagen, machen wir gerade den Beute-Takedown. Weil den würde ich mir noch brauchen. Also ich Tod von unten. Nein, das brauche ich eigentlich zu wenig. Für mich wäre eigentlich allzeit. Nein, Freizeitschütze wäre für mich eigentlich recht ideal. Oder der da. Obwohl, der wäre natürlich nicht schlecht. Ziehen, Takedown. Ja, das ist jetzt schwierig. Eine ganz schwierige Entscheidung. Entweder der. Nein, der nicht. Aber. Ja. Gemacht ist gemacht. Und. Ui. Nein, brauche ich zwar nicht, aber mal schauen, was er so dabei gehabt hat. Eine Konservendose, so sieht er auch aus. Und was haben wir da sonst noch so rum? Da haben wir noch so ein Dings. Dings. Ihr wisst schon, Dings, Dings. Da sind Schweine drin. Ah, da hat's natürlich noch meine Pfeile. Da muss ich die nämlich nicht extra noch kaufen. Da ist noch einer. Dann tun wir die noch ein bisschen plündern. Plündern ist immer gut. Das ist, ihr wisst ja, das ist mein absolutes Hobby hier in Far Cry 4. Also eigentlich nicht nur in Far Cry 4, das war schon immer so gewesen, in allen Games. Hauptsächlich plündern. Plündern macht Spass. Eigentlich sind wir ja Piraten. Weil bei Piraten ist es meistens so, dass denen eher ein Hobby das Plündern ist. Das ist jetzt gerade ein grober Grafikfehler gewesen. Ärgern werden, diesen Außenposten verloren zu haben. Das sieht eigentlich recht schön aus da. Was ist das da? Ich sehe da irgendwo einen Schatten umeinander. Wo ist die Sonne? Die Sonne ist da und dann müssen ja der Schatten eigentlich auch dort. Da, alles klar. Und da unten haben wir ja noch zwei. Die kommen natürlich genau in unsere Richtung. Das ist genau mein Fall. Einmal Zwetschge. Zwei. Nein. Raus und alles absuchen! Jetzt. Hat es Zeit gedauert, aber hat am Schluss doch noch gut funktioniert. Ich gebe einfach meinen Pfeil zurück. Ich habe einen Pfeilfetisch, das weiß aber niemand. Okay, blaue Pflanze, nein. Ah, violett sogar. Keine Ahnung, was die macht. Und wieso habe ich dort hinten einen Punkt? Ah, das ist natürlich das Kloster, wo ich dann nachher rein muss. Und da ist noch so ein Plakat. Hey, Plakat. Was ist das Plakat? Hey, Jay, Gale, der Mann mit dem goldenen Namen. Das wird der Wer ist da? Hey, Jay, das tut weh. Erkennst du meine Stimme nicht? Das war Sollte mein ich? Haus. Die Stimme vom Sender Freies Kyrat? Familie. Und jetzt? Ja, schöne Stimme hast du. Und nein, ich kenne sie natürlich nicht. Oh, wir haben 14.000, also wir haben Zeug für 14.000. Was ist das? Hypodermische Nadel, was auch immer. Weg mit dem Kack. Braucht Ich niemand. bin's, Rabi Ray Rana. Hörst du das nicht? Stimmt, Rabi Ray Rana. Nenn mich einfach Rabi Ray, Mann. Okay, Rabi Ray, worum geht's? Wir müssen uns treffen. Ich schick dir meine Koordinaten. Ja, schick du mir deine Koordinaten, aber sie interessiert mich ganz ehrlich gesagt nicht so wirklich, weil ich Komm habe jetzt vorbei, noch eine kleine Sache vor, wo wir dann in der nächsten Folge wieder sehen, was wir denn dort machen. Und zwar gehen wir dort hinten. Wahrscheinlich ist das der Turm, den ich jetzt da gerade in meinem Visier habe. Gehen wir gucken, übernehmen, einfach so, wie wir es können. Und bis dahin wünsche ich noch viel Spaß bei allem, was ihr so macht und treibt. Und wir sehen uns dann. Ciao, ciao.